Das wäre wichtig. Okay. X-Korridor. Ah ja, gut. Okay, was ist das? Da so damit. Jetzt noch weiter ansetzen. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. 10 seconds ist nicht so lange, sind wir trotzdem bewegt. Das Ganze macht gerade aber nur 6 Stück. Ja, nur 6 Stück. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Ja, ich habe schon wieder geladen. Oh, das sind wir mal, trinken wir ab. Okay. Haben wir bis da. So. Jetzt ist die Frage, wo wir die Lücke hier benutzen. Da hier machen wir einfach so einen steigenden Jump. Okay, nicht da. Okay. Quarz haben wir noch Quarz. Nein. Glas nur eins, okay. Ich muss das Tick vom Pult. Sorry. Er hat uns jetzt sagen. Nein, Wasserheilung, aber definitiv das praktisch nicht. Das ist ineffizient und so frisch ja. Wir fangen gar nicht sofort. Was? Ah, Tatsache. Halt noch das Speichern. Sehr gut. Das machen wir. Ja. Drei. Und hier nur 3, 4, 3. So. Ah, das hat schon gemacht, dass ich mir beiden das ist so gut, dass ich schnell fahre. Jetzt aber Glas, Glas. Haben wir eigentlich mal schauen. Sehr gut. Gut. Ich glaube, ich würde wahrscheinlich eventuell noch Tag zu gehen. So, jetzt meine immer noch Fehler in so viel vor. Das ein oder andere Stück ist noch vorhanden sind. Ich muss jetzt nicht mehr. Gut. Okay. Jetzt voll, voll. Jetzt haben wir wieder Platz lassen. Das macht so viel Scheiße. Dann ist der mit. Halt, Spur aus. Bestimmt so. 120 775. Richtung 7. Mensch. Stört das Schiff nicht. Das Schiff nicht stört, nicht zum Schlafen. Wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Oder? Oder? Schlagzeilen hat die ganze Station und Zusammenarbeit. Das ist jetzt schon ziemlich ein bisschen los eigentlich. Na ja, die Stütze steht schräg. Aber hey. Gerifisch, gerifisch, oder gerifisch. Base. Welcome aboard, Captain. Hey, das sieht schon besser aus. Energie 0. Okay. Was müssen wir machen, dass sie nicht gut laden? Nein, ich will nicht warum in gerifisch gut ausladen. Energie 250.4. Oh. Oh. Ich überlege noch im Boden, aber. Ja, jetzt habe ich das umbauen. Ich verstehe alles. Also so machen wir nicht den Was passiert, oder? Ich habe gut 94% so Energie. Das ist doch ziemlich gut. Okay. Fest. Der erinnert mich. Komisch, geht's. Jetzt irgendetwas. Vorausschau sieht man Indikator. Okay, Stufen Vorausschau was. Okay, jetzt muss ich kurz planen. Theoretisch wäre es jetzt sinnvoll, jetzt auf den Plan oder? Auch nicht jetzt gesagt. Sagen wir mal, Caution, calorie deficiency detected. Ja, das ist okay. Das kostet ziemlich viel. Ich kann mir das damit sogar leisten. Hey, ist erstmal noch offen der neue Base. Ich hab's ja schon wieder geschwankt. Ich würde ich hier Platz. Ja, Jellyfish. Yum, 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 yum. Schauen, viel Wasser ist noch verbraucht. Vital signs stabilizing. Okay, wir haben uns einfach Wasser. Ich mache einfach mit. Ja, das so haben wir schon. Das ist Lava. Ja. Schrank, Titan und Glas. Kämpfen. Glas. Ein Glas, das heißt, ich spiele mit Glas. Sonst habt ihr das auch das Problem. Ja, das ist wirklich schwer, das ist wirklich schwer. Schlimm's doch. Was bricht das denn jetzt, wenn das was macht? Plastalwagen, emailliertes Glas, erweiterter Kabelsatz. Okay, Kabelsatz. Was gibt es im Kabelsatz? Gold, Computerchip, Silbererz, Edelstein besetztes Scheibenstück. Nee. Irgendwie gibt es noch so aus, wie das CD. Das ist für Werkzeug, Taschenlampe, Tragmesser, Luftblasen. Ja. Keine Ahnung, Bank und Scheißgerät. Okay. Ich weiß nicht, vielleicht schwer haben wir schon irgendwie. Schaumschutzanzug. Ja, wäre alles ziemlich praktisch, aber nicht noch zu schlecht. Silber und Silbererz. Nochmal kurz speichern, so langsam mit einer böse zwangsvoll. Ah ja, Mann. Ah, nicht ich sagen. Dann müssen wir das ist schon lange, das ist nicht klar. Das steht doch gar nicht, schon, glaube ich. Naja, egal. Luftblotter, funktioniert. Luftblotter. Okay. Ich sehe gar nicht. Na egal. Okay, we need something to eat. Ich glaube, wir machen das jetzt einfach mal, dass wir es gemacht haben. Den Trank hier. Ich muss noch das Salat essen oder was? Essen? Nein, nicht das fertig. Da haben wir das links. Ich das jetzt so lang gekriegt? Nein, ich nicht. Ich will hin. Das ist gar nicht so schlecht eigentlich. Ich zeige dir mal damals, kann man wieder mit. Sammeln und. Ah, ist leider ein bisschen Luft. Plopp. Okay. Und das da schneiden. So. Das interessiert mich jetzt gleich. Kann ich da die gelben Dinge abschneiden? Das ist speziell. Nein. Okay, schade. Schade, sind wir mal wieder ein Stückchen runtergegangen. Ich hab die Wasser noch. Dann haben wir noch Gleiter mit. Das kann jetzt ein neues Problem lösen. Auch. Das heisst, das mag ich doch. Jetzt tauchen wir mal ins erklärt, wie man auftaucht. Check. Was ich mir bei der Fullness auch lernen kann, ist, wie viel kostet das Medkit oder so, das will 40% ist irgendwie viel zu gefährlich. Nee, ich nicht. Okay. Also, gehen wir zurück auf Silber, Gold. Das ist die Jagd. Oder nein, stopp. Jetzt kommt schon das Internet schauen, wie man so ein Fahrzeug baut. Haltet der jetzt als Spieler? Offensichtlich. Kurz Moment, nur schnell schauen, wie es. Ja. Subnautica Wiki. Ja, okay, Subnautica. Ich will nur schauen, wie man so ein Fahrzeug ist, wäre schon praktisch. Personals, Machines, Submarine. So klar. So, ja. Ah, super. Ich muss selbst schon übernehmen, das Crafting. Plastil, gern sich, Glas, Advanced Wiring Kit. Ja. Nein, im Endeffekt gut macht das Zeug, jetzt auch schon also. Über die Oberfläche orientieren. Stern, da hinten muss irgendwann das rote Glaszeug sein. Ja, rotes Glas. Hübsches. Glas zum. Okay. Rotes Glas. Sind, was denn? Also, kurze Info für alle, die sich jetzt gerade über die schlechte Mikrofonqualität aufregen. Besseres Mikrofon holt. Ist unterwegs. Ja, ist unterwegs. Hoffentlich nächste Woche. Spätestens im Stream nächste Woche. Ja. Ja. Ich meine, mir gefallen letzte Woche, wie schlecht das geht. Also, es ist ja nicht, jo, ich weiß auch nicht, es ist ja nicht mega schlimm, aber auch nicht mega toll, also nicht ganz. Ah, Silber. Luft, Luft. Ich bin ganz so tief, das stimmt gut. Das stimmt chillig. Noch 40 Meter vom Boden locker auftauchen, wenn es super anzieht. Inklusive Schulklasse mittlerweile professionell unterwegs. Boah, nach langsam Durst. Also nicht im Spiel, sondern echt. Langsam Durst. Ist das Stein? Ist schön. Sandstein. Du bist ein Sandstein, genial. Schon. Komm, kaputt. So. Okay. Mit so viel unglaublich viel Stoff schon wieder. Warning, 30 seconds of oxygen remaining. Das stimmt. Das ist wirklich schnell, wenn man zu dem zu viel nehmen. Immer so. Erstens nur mit einer Hand und zweitens immer geschwommen bin und sich mit den Beinen auf abgestoßen habe. Das ist gut, das ist gut. Da ist ah, jetzt 18. Oh, ich sehe gerade 4. Action 2. Steine. Das Tagebuch führt mich immer vollkommen, weiß ich nicht. 7, 7, 7. Frame. Oh ja, jetzt sind jemand Frames auch. Naja, ist gut. Stört das jetzt gerade? Warning, 30 seconds of oxygen remaining. Okay. Computer, danke schön. Wenn ich mit dem Computer rede, antwortet mir nicht. Siri ist lauter als der. Eindeutig. Von Celsius, dass wir über zwei Kühlschrank stehen. Nein, es sind keine Kühlschränke, ich weiß. Ah, ich weiß es doch. Es sind irgendwelche coole Fragmente und Krypto zu machen. Warning, 30 seconds of oxygen remaining. Also das nächste Ziel ist hauptsächlich, ich will jetzt mit Bodo fahren. Emergency, 10 seconds of Was? Oxygen remaining. Och nö, Leute. Welcome aboard, Captain. Ah, stirb doch. Ah, ich glaub's nicht. Wieso? Ah, ich glaub, ich muss erstmal noch so ein rein. Titan, Glas und Glas. Glas, Glas und Eis. Oh, warum nicht? Ja, hier ist es. Quarz und Tin. Ich weiß nicht, ob Quarz gab, ich weiß es nicht. Wo wäre das jetzt? Das ist schon. Ah, das war. So, jetzt. Titan, ich weiß nicht, ob das nehmen wir. Aber Quarz nehmen wir mit. Quarz nehmen wir mit. Dann machen wir uns jetzt mal. Was haben wir? Haben wir zwei Sauerstoff? Ja, zwei Sauerstoffflaschen. Das ist unsere Base. Das ist gar keine Musik mehr, das ist cool. Ja, das geht nicht. Materialien, Glas. Was ist das? Ich will gar nicht, dass wir die Bewusstsein setzen mit Musikpresse, Flaschen oder irgendwas. Materialien, Glas, was ist das? Ich schon offensichtlich. Wenn ich die Version speichere, das heißt, ich habe. Sachen speichern. Okay. Das ist geführt.